So, und ich glaub, ich weiß auch, wo ein Troll ist. Und zwar dort, wo wir mal mit Diego den Fokus gesucht haben. So, jetzt ist da mal Ruhe. Die belästigen immer nur harmlose Wanderer. So, haben wir denn noch einen? Einen Trank der Geschwindigkeit. Einen haben wir noch. Milton ist auch noch da. Aber wir haben keine Zeit zum Quatschen. Wir müssen den Troll erledigen. Kann schon sein. So, und ich hoff, wir finden da hinten noch einen. Aha. Da haben wir doch den Troll. Tja, wie machen wir den jetzt kaputt? Vielleicht mit Feuerpfeilen. Sorgt auf jeden Fall für Wirkung. Goblin-Krieger. Oh. Das war nicht die feine Art. Tja, wie machen wir denn den Troll kaputt? Zuletzt haben wir den klein gezaubert. Aber so einen Spruch haben wir nicht dabei. So, was machen denn die Banditen? Die können wir auch mal schnell aufmischen. Und dann flitzen wir rüber ins neue Lager und Schauen, dass ma so en Zauber kriegen, um den Troll zu schrumpfen, und dann probieren ma's nochmal. Oh. Du bist wirklich lebensmüde, vor Zeugen jemanden kalt zu machen. Oh. Kennt man die jetzt? Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. So, die blöden Säcke, die schießen dauernd. Wenn du verletzt bist, werde ich dich heilen. Ich bin verletzt. Kannst du mich heilen? Durch ein Wort rufe ich die Kraft der Heilung und lasse diesen Körper und den Geist gesunden. Zeig mir deine. So, wenn ma schon da sind, steigen ma in den zweiten Kreis auf. Magie zu Ehren. Ich bin bereit, in den zweiten Kreis aufgenommen zu werden. Du hast das Verständnis der Runen gelernt. Nun ist es an der Zeit, dieses Verständnis zu vertiefen. Mit dem zweiten Kreis lernst du die Grundsätze stärkerer Kampfzauber und vor allem das Geheimnis der Heilung. Doch du musst noch viel lernen, willst du die tatsächlichen Geheimnisse der Magie ergründen. Du weißt, dass du jede Rune so lange einsetzen kannst, bis deine eigene Kraft verbraucht ist. Aber frage dich, ob es sinnvoll ist. Du hast Macht verliehen bekommen, mit der es dir ein Leichtes ist, Tod und Verderben zu bringen. Doch der wahrhafte Magier zaubert nur dann, wenn es angebracht ist. Erkenne die Situation, dann wirst du die Macht der Runen erkennen. Mögest du in ein Wie viel haben wir denn eigentlich? 40 Lernpunkte haben wir noch. Ja, der zweite magische Kreis langt erst einmal. Und jetzt brauchen wir, wenn möglich, einen Schrumpfzauber für den Troll. Und ich hoff, dass ma so einen kriegen. Man darf auch nicht alles glauben. Kann schon sein. Man darf ja auch nicht alles glauben. Ansonsten müssen wir uns was anderes ausdenken. So, erst einmal zu Wolf. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Aber behalt's für dich, weil muss ja nicht gleich jeder wissen. Hör nicht mehr auf das. Ich war es. Kaum, dass ich daran was gedacht habe. Ich habe einige der... Zu wenig. Das reicht nicht. Bring mir mehr von... Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Wie weit bist du mit der Rüstung? Dauert noch, Mann. Diese Platten sind verdammt harter Tobak. Ich habe noch keinen Weg gefunden, sie aneinander zu befestigen. Gib mir noch etwas Zeit. Ich bekomme das schon hin. Okay, gehn ma zu Kronos. Kann ich da... Magie zu Ehren. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. Hat der Erz, ja. Aber wir brauchen Das passiert doch nicht noch auf. Einen Zauberspruch. Man muss eben aufpassen, was man so rum erzählt. Ich halte mich Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Wenn du meinst. Tja, schaut schlecht aus. Verlass dich auf jemanden und du wirst verlassen. Das ist eben so. Wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Aber behalt's für dich, muss nicht gleich jeder wissen. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ich glaube kaum, dass ich daran besser werde. Hör nicht mehr auf das Gefasel. Kann schon sein. Ich höre nicht mehr auf das Die Axt brauchen ma net, weil wir keine Zweihandwaffen benutzen. Das passiert mir nicht. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Nicht besonders schlau. Solange ich damit nichts zu tun habe. Wahrscheinlich hast du recht. Man muss eben aufpassen. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Kann schon sein. Gequatscht wird viel. Wahrscheinlich hast du recht. Das passiert mir nicht nochmal. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Lass uns mal lieber über was anderes reden. Immer wieder dieselbe Leier. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. So. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. War nicht besonders schlau. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ich halte mich da lieber raus. Da fallt uns ei, mit Monstern kennt sich doch der Dämonenbeschwörer aus. Gehn ma mal schnell zu Xardas.